Herzlich willkommen, liebe Wanderverliebte. Schön, dass ihr wieder dabei seid. Wir befinden uns heute in Ettlingen bei Karlsruhe und wir gehen den Weg Stadt, Wald, Fluss. Die Strecke ist nur 7,2 Kilometer lang und es geht auch nur 165 Höhenmeter hoch und runter. Und wie ihr sehen könnt, sind wir nicht alleine unterwegs, sondern wir haben Begleitung von dem Dave und dem Balu. Sag Hallo, Balu! Und wenn ihr wissen wollt, wie es weitergeht, dann müsst ihr jetzt dranbleiben. So, dann gehen wir mal weiter. Ja, inzwischen ist schon nächster Morgen, denn wir sind gestern Abend leider nicht mehr zum Fazit gekommen, da die Zeit schon etwas fortgeschritten war, aber wir kommen jetzt zu unserem Fazit. Die Strecke ist charakterisiert, was der Name auch schon vermuten lässt, durch einen Stadt- und einen Landanteil. Es geht eigentlich durch relativ gut begehbare Wege, mit Ausnahme des Waldabschnitts, da gibt es auch ein paar etwas schwierigere Pfade. Als Tipp würden wir geben, am Ende der Tour noch einen Abstecher zu machen und die Vogelbrauerei zu besuchen. Das ist wirklich sehr schön und sehr lecker da. Das Einzige, was man an dieser Tour kritisieren könnte, wäre, dass so ein wenig der Abenteuerfaktor fehlt. Es geht durch viele Parkanlagen, wo auch viele Mitwanderer sind, aber darauf kann man sich ja einstellen. Ja, Highlight war für uns der Bismarckturm, beziehungsweise auch die Aussicht von dem Bismarckturm. Und auch auf dem Weg dahin und zurück gab es auch viele schöne schmale Pfade. Alles in allem würden wir dieser Tour 6 von 10 Punkten geben, was aber nicht heißen soll, dass wir nicht unseren Spaß gehabt haben. Der geht nämlich hauptsächlich auf das Konto vom lustigen, durstigen Dave. Dave, an dieser Stelle nochmal einen ganz, ganz herzlichen Gruß. An alle auch nochmal die Aufforderung, besucht den durstigen Dave auch nochmal. Ist ein richtig klasse Typ. Wir werden die Adresse von ihm hier unten in der Videobeschreibung verlinken. Ja, dann bleibt uns nur noch zu sagen, Abo liken, kommentieren, werden wir mit einem Herz quittieren.